Ich fange mal hart an, sagt Leroy. Ist Gott nicht allwissend? Wenn er allwissend ist und du sagst, du bist Gott, oje, da kann man sich schon vorher vorstellen, wenn so eine Frage beginnt, wie es weitergeht, solltest du dann nicht auch allwissend sein, sowie auch alle göttlichen Fähigkeiten besitzen? Eine schöne Frage, weil, ja, wenn man es so betrachtet, dann ergibt sich diese Frage auf völlig natürliche Weise, weil das logisch klingt. Ja. Tatsächlich ist es so, Gott an sich, da müssen wir einmal definieren, was Gott ist. Gott ist für mich jetzt nicht diese Person oder nicht diese Person alleine. Ja. Gott ist für mich alles, was ist, das ganze Universum, und da meine ich wirklich das belebte, materielle Universum, samt aller Materie, samt aller Energie, samt dem Raum, samt allem, inklusive nichts. Und dieses Gott, ich könnte auch Göttin sagen, in seiner letzten Form von Dualität unterscheidet man unter Yogis meist noch zwischen Shiva und Shakti, indem man das Bewusstsein als männlich ansieht, also das Ich Bin, diesen Ich Bin-Teil, das, was du bist, immer als letzten männlichen Aspekt oder letzten dualen Aspekt der einen Seite, ich könnte auch Yang einfach sagen, und das Universum, die Materie, die Energie sieht man als weiblich, als Yin, als Shakti. Und in einer letzten Vereinigung dieser zwei Polaritäten ergibt sich dann das Gott. Ja, sagen wir jetzt mal so. Und dieses Gott ist aber für mich ein intelligentes, lebendes Wesen. Das ist jetzt nicht einfach nur so kalte, tote Materie oder von mir aus sich bewegende Materie, sondern das lebt. Das lebt in einem Sinne, wie nicht nur Pflanzen leben, Tiere leben, Lebewesen leben oder meinetwegen Bakterien, Viren, Pilze leben, also das, was der Biologe Leben nennt, sondern das lebt für mich in einem Sinne von in einem allumfassenden Sinn, in einem Sinne von Bewusstsein. Und da gehört dann zum Beispiel auch so Sachen wie eine Brille dazu, ja, oder eine Maus, ja, das ist lebend für mich, das lebt. Auch wenn sie nicht quietsch macht, die Maus, wenn ich es drücke, die lebt. Das ist alles belebte Materie, alles ist belebt. Und das Gott lebt, ja, dieses Gott. Und ist intelligent und ist in dem Sinne allwissend. Allwissend in dem Sinn, dass alles Wissen, alles was gewusst wird, gespeichert ist. Wo ist es gespeichert? Ich könnte jetzt sagen, okay, ich könnte jetzt irgendwelche Konstrukte bilden wie morphogenetisches Feld, ganz modern, weniger modern, aber in den 30er Jahren modern waren, kollektives Unterbewusstsein von Jung, ja, solche Konzepte kann man da hernehmen. Oder wie es bei den Magiern waren, die Akasha-Chronik, und man sagt, das ist alles dort gespeichert. Ich habe in meinem Buch Erleuchtung seinerzeit geschrieben, Gottes Festplatte. Ja, weil wir in einer Zeit leben, wo jedem klar ist, Festplatte ist Speicher. Dort ist das Wissen. Ja, aber nicht jedes Programm hat zu jeder Zeit darauf Zugriff. Und das beantwortet eigentlich deine Frage. Das da ist ein Teil quasi von Gott. In diesem Samenkorn, der ich wirklich bin, ja, oder das, was ich wirklich bin, ja, da bin ich eins mit Gott. Wenn ich völlig in diese Einheit gehe, ist da nur Stille. Da ist nicht mal Wissen. Ja, das ist ein Ozean der Stille eigentlich. Ja. Aber dazu ist ja dieser Körper nicht gemacht. Dieser Körper ist kein Computer, dieser Körper ist keine Festplatte. Der hat zu gewissen Bereichen des Wissens Zugriff. Angeblich ist das im Gehirn gespeichert. Es kann genauso sein, dass das Gehirn in anderen Konzepten ist nur eine Art Antenne, Empfänger zu einem Feld des Wissens. Ja. Das kann vielleicht in den nächsten Jahrhunderten noch Forschungsgebiet sein, aber was jetzt Zugriff bedeutet zu diesem Wissen, das sind, wie man es ja vom Computer kennt, da gibt es halt Zugriffsbeschränkungen. Ja. Was interessiert mich, was du mit 7 Jahren gemacht hast? Ja. Und das darf mich vielleicht gar nicht interessieren. Wir spielen hier das Spiel der Trennung. Ja. Und diese Trennung beinhaltet auch eine gewisse Privatsphäre. Und that's it. Ja. Es ist schon so, dass es Bewusstseinszustände gibt, wo man darauf Zugriff hat. Auf einer bewussten oder unbewussten Ebene. Meist gibt es unterbewusst im Sinne von Telepathie. Telepathie ist für mich was Normales. Was
aber dann unterbewusst geschieht. Ja. Das sind diese Phänomene, wie es dann bei Satzang ist, der hat jetzt was geantwortet, das habe ich mir ja gerade gedacht. Ja. Das passiert oft, das passiert häufig. Nur passiert das nicht nur bei Satzang, sondern das passiert auch im täglichen Leben, immer wieder. Uns kommt es wie Zufall vor, vielen fällt es gar nicht auf. Wir sind tatsächlich eins. Ja. Und in bestimmten Situationen haben wir darauf Zugriff, oder auch beim Traumbewusstsein. Ja, da lösen sich diese Grenzen auf, auch in der Nacht, wenn man träumt. Da kann durchaus sein, dass man in kollektive Bereiche des Unterbewusstseins vordringt. Also hier Eindrücke verarbeitet, die nicht nur über diesen Body-Mind, wie man im Englischen sagt, wahrgenommen wurden. Jo, das zu dieser Frage.